Wellenwasserspiegelung. Easy peasy erstellt im Blender. Los geht's. Als erstes deleten wir wieder natürlich unseren Cube. Den brauchen wir dafür nicht. Wir brauchen eine Plane. Die skalieren wir jetzt auf 50. Als nächstes tun wir im Tab-Modus mal subdivisen mit 50 Cuts, würde ich sagen. Dann gehen wir rechts unter Materialien. Da setze ich gerne mein Metallic Color hoch und Roughness auf 0. Es gibt so einen geilen Spiegeleffekt. Als nächstes gehen wir in die Physik, das ist jetzt sehr wichtig. Unter Dynamic Paint wählen wir den Typ Canvas aus und gehen hier runter auf Surface Typ und den stellen wir um auf Wave. Damit ist dieser Part schon mal erledigt. Als nächstes werden wir uns ein Objekt aussuchen, zum Beispiel eine Sphäre. Oh, zu groß, oh. Besser. Als nächstes setze ich noch mit einem Rechtsklick Shade Smooth ein, damit die Kanten gerader sind. Als nächstes animieren wir unsere Sphäre. Und jetzt sehr wichtig, jetzt gehe ich nochmal unter die Physik für die Sphäre und gebe statt Canvas diesmal Brush ein. Und das war's auch schon. Alles verpixelt. Nein, das muss nicht sein. Und zwar fehlt bei der Plane noch einmal Shade Smooth. Und voilà. Nice, hä?